mich, mal wieder aufzutreten. Ich möchte zu meinem Text gar nicht viel sagen. Mein Gedicht heißt Der Picknickkorb. Sie geht einen Schritt. Sie schaut gespannt, ein Mädchen mit Picknickkorb in der Hand, der ist hell gefärbt. Verflochtenes Holz, seit langem vererbt, nun macht er sie stolz, sie ist voller Neugier. Sie schaut durch den Spalt, sie wurde gestern 14 Jahre alt, sie möchte wissen, was sich in ihm verbirgt. Wie kann es sein, dass der Korb so leicht wirkt? Sie geht einen Schritt mit dem Korb in der Hand, sie wird geschubst, sie leistet keinen Widerstand, der eine hat sie überrannt, sie bleibt wie angewurzelt stehen, der zweite schubst sie an die Wand, sie will nur nach Hause gehen, der dritte spuckt das Mädchen an, sie will das alles doch nicht sehen. Und sie bleibt und sie bleibt und sie bleibt bei sich und sie wehrt und sie wehrt und sie wehrt sich nicht. Sie geht keinen Schritt, sie schreit sie nicht an, ein Mädchen mit Picknickkorb in der Hand. Sie hätte gern geschrien, es wütet in ihr Wut, sie hätte verdammt gern auf ihr Recht beruht, sie hätte gern getobt, im Kern versteckt der Mut, sie hätte gern gesehen, dass die Flamme nicht tot ist, sprudelt und brodelt, sie schluckt es und frisst, das Rudel gebändigt, weiße Fahne gehisst, die lodernde Flamme, schon so lange verbrannt, ein Mädchen mit Picknickkorb in der Hand. Wütende Flammen, verschanzen in Tränen, bis sie sich zusammen an ihre Wange lehnen. Ihr Korb ist schwerer, die Tränen sind leerer, die rote Farbe weiß, wo sie wohl herkommt. Sie geht nun weiter, langsam Schritt für Schritt, und den Korb nimmt sie auf jeden Meter mit. Sie wird ein Jahr älter, sie hat alles verdrängt, der Wind wird kälter, Erinnerung versenkt, die Glocke läutet, sie bleibt im Raum, es wurde angedeutet, doch sie glaubt es kaum, drei Lehrer stehen vor ihr und schauen dem Mädchen mit Korb lang in die Augen. Die erste schlägt nun auf den Tisch, sie bleibt wie angewurzelt stehen, der zweite schaut bedauerlich, sie will nur nach Hause gehen, die dritte meint, so kenn ich dich nicht, ich war das nicht, denkt sie innerlich. Du bist ein Dieb, du hast geklaut, Gedanken sausen viel zu laut, du bist vertraut mit dem Gesetz, hast es missbraucht und es verletzt, du bist, du hast und sie bleibt bei sich und sie wehrt und sie wehrt und sie wehrt sich nicht, sie geht keinen Schritt, sie schreit sie nicht an, ein Mädchen mit Picknickkorb in der Hand. Sie hätte gern gesagt, dass das alles nicht stimmt, sie hätte verdammt gern, dass sie sich ihr Recht nimmt, sie hätte gern gerufen, getrampelt und geschrien, sie hätte verdammt gern dieses Adrenalin, es brennt, kocht und brodelt, sie schluckt es und frisst, sie trennt Wut und Trauer, einen Moment vergisst sie, dass sie das nur denkt. Der Korb ist angebrannt, ein Mädchen mit Picknickkorb in der Hand. In Tränen spiegelt sich Wut, die langsamer starrt, die Glut wird ihr hinten behütet, aufbewahrt, ihr Korb ist zu schwer, er wird ihr zu Last, sie verbiegt sich mehr, sie hält ihn gefasst, in Gedanken versunken, geht sie Schritt für Schritt und den schweren Picknickkorb nimmt sie auf jeden Meter mit. Alles ist vergessen. Naja, immerhin verdrängt, sie fühlt sich mittlerweile von ihrem Korb beengt, es ist dunkel in der Nacht, sie muss noch Schritte gehen, der Picknickkorb entfacht ein dunkles Licht, sie kann es sehen, sie kann sie sehen, sie kann ihn sehen, ein junges Mädchen, sie kann sie sehen, vielleicht ein Jahr jünger, sie kann sie verstehen, sie kann ihn sehen, sie kann sie sehen, ein älterer Mann, sie kann ihn sehen, wie von des Mädchens Picknickkorb die Leichtigkeit verweht, sie kann sie sehen, sie kann ihn sehen, er kommt viel zu dicht an sie heran, sie möchte das nicht, macht sich klein, er grinst, wer hindert mich daran, niemand hilft, sie ist allein, er greift unter ihren Rock, unter Tränen sagt sie, nein, du Frau, ich Mann, du wirst für mich da sein, sie kann ihn sehen, sie kann sie sehen, sie kann ihn sehen, sie kann sie sehen, ihr Picknickkorb platzt, sie sieht nicht nur zu, der Kehlkopf kratzt, sie schreit, lass sie sofort in Ruhe, du lässt deine Flossen gefälligst bei dir, sie geht entschlossen zu dem Mädchen, zu ihr, der Mann schubst sie weg, sie schubst ihn zurück, sie sieht den blauen Fleck, sie schreit, du kleines Drecksstück, verschwinde von ihr, ich hoffe für dich, du verrottest im Knast, das kümmert uns nicht, und sie bleibt und sie schreit und sie befreit sich und sie wehrt und sie weckt und sie beschwert sich, der Korb ist wieder leicht. Es bleibt eine Narbe, sie streicht die nun gelb in ihrer Lieblingsfarbe. Sie geht jeden Schritt, ihr Stimmband gespannt. Ich bin Juna mit
Picknickkorb in der Hand. Danke. Vielen Dank, Lea Keller.